Herzlich willkommen zur Serie 40 Jahre ELPRO. Nachdem wir im ersten Interview sehr viel über die Gründung erfahren haben, sprechen wir heute mehr über die Anfangszeit und die Entwicklung der stationären Raummonitoring schwätzen. Dazu habe ich heute einen langjährigen Mitarbeiter eingeladen, der sich mit Leidenschaft auf Raummonitoring spezialisiert hat. Herzlich willkommen, Joachim. Hallo Andrea, freut mich. Du hast ja dieses Jahr silberne Hochzeit gefeiert und das mit ELPRO. Wie ist es denn dazu gekommen? Ja, also ich bin seit 1. Februar 2001 bei der Firma ELPRO, habe dort auch im Verkauf angefangen. Da waren wir noch relativ klein gegenüber heute. Heute sind wir um die über 200 Mitarbeiter. Damals waren wir ca. 30 Mitarbeiter. Da war im Verkauf nur der Alois, der Gründer von der Firma. Dann haben wir noch 2 Verkaufsaußendienstmitarbeiter und einen Verkaufsinnendienst. Irgendwann bin ich dann gewechselt ins Produktmanagement, weil mich eigentlich immer die technische Seite vor allem interessiert hat. Ich habe eine technische Ausbildung. Und wo man dann eben ins zentrale Monitoring-System immer mehr reingekommen sind, habe ich das Produktmanagement übernommen und bin dann später ins Projektmanagement. Also das heisst, du hast mit Verkauf angefangen, aber bist du jetzt schon länger im Projektmanagement. Wie ist es denn dazu gekommen? Also ganz am Anfang, wo ich zur Firma gekommen bin, haben wir eigentlich hauptsächlich einen Datenlogger gehabt. Das war der sogenannte Hotdog. Der war immer roten Gehäuse, komplett zugeschweißt. Da hat man nichts gesehen, was das eigentlich macht, das Gerät. Eigentlich wie eine Blackbox. Und das ist vor allem im Transport eingesetzt worden. Also da waren wir nicht mehr bereit für eine großen Schweizer Pharmafirma als Kunde, wo eigentlich den Datenlogger eingesetzt hat und der den wirklich für die weltweiten Transporte eingesetzt hat. Die Herausforderung bei dem Datenlogger war, dass der eben durch das, dass er komplett zugeschweißtes Gehäuse gehabt hat, hat es eine Auslesestation braucht. Das heißt, eigentlich an jeder Destination, wo immer man die Medikamente hingeschickt hat, hat es eine Auslesestation braucht. Und dann die nächste Herausforderung war, dass die ganzen Geräte wieder zurück zum Sender, also wieder zurück in die Schweiz müssen haben, damit sie eben wieder beim nächsten Transport wiederverwendet werden konnten. Und da sind auch unterwegs sehr viele Datenlogger immer wieder verloren gegangen. Also wir haben da immer wieder jährlich neue nachliefern müssen, damit die ganzen Transporte wieder abwickelt haben können. Der Nachfolger vom Hotdog ist dann schon der sogenannte Ecolog-Datenlogger geworden, immer noch ein autonomer Datenlogger, aber der hat zum Beispiel schon eine Anzeige gehabt, der hat zum Beispiel eben Temperatur oder Temperaturfeuchte angezeigt. Ist von dem her auch wieder interessant gewesen, weil den hast du natürlich auch gerne im Weinkeller verwenden können, um deinen eigenen Wein zu überwachen. Aber war immer noch ein autonomer Datenlogger. Und das Problem bei den autonomen Datenlogger oder das Mühsame oder der Aufwand war eigentlich immer, dass man die für die Datenauslesung alle einsammeln hat müssen, zum PC bringen müssen hat, anstecken am PC, Daten auslesen, pro Datenlogger hat es einen Datenfile geben. Und nachher war immer die Herausforderung, dass natürlich wieder exakt der gleiche Datenlogger an die exakt gleiche Stelle wieder zurückgebracht werden musste. Und das natürlich zum Beispiel monatlich oder sogar noch in kürzeren Intervallen. Und da ist dann die Idee geboren worden, dass man eigentlich die Datenlogger vor Ort hängen lässt und zum Beispiel über das Netzwerk, also über das Kundennetzwerk, über die IT-Netzwerke, die Daten auslesen kann. Und so ist der erste Ecolog-Net-Datenlogger entstanden, der dann auch wirklich fest installiert war. Den hat man natürlich nicht mehr entfernt, sondern der hat dann einen LAN-Anschluss gekriegt und ist über das Netzwerk vom Kunde ausgelesen worden. Und da sind dann sehr schnell neue Anforderungen gekommen, dass dann der Kunde gesagt hat, eigentlich hätte jetzt eigentlich auch gerne einen Alarm, wenn irgendwo was nicht stimmt, dass er gerade direkt alarmiert wird und dann eben sofort reagieren kann. Und so ist eigentlich dann das Monitoring-System entstanden. Und die erste Software, die wir da entwickelt haben, war eben der ELPRO Log Monitor, der die Überwachung übernommen hat, der genau das automatische Auslesen übernommen hat, sodass eigentlich der Kunde sich nicht mehr um das System kümmern hat müssen. Der nächste Schritt war dann, dass der Kunde eigentlich gesagt hat, jetzt sollte aber nicht jeder Zugriff kriegen, vor allem sollte niemand die Konfigurationen zum Beispiel von den ganzen Datenloggern abändern können. Sie wollen da eigentlich auch eine Zutrittskontrolle. Und somit hat man das User-Management, die ELPRO Log User entwickelt. Und als weiterer Schritt ist dann schnell die Forderung, weil es natürlich Pharmabranche ist, weil alles dokumentiert sein muss, dass sie gesagt haben, wir brauchen einen sogenannten Audit-Trail, also der alles dokumentiert im System, wer hat was gemacht. Und dazu kam dann eben die ELPRO Event als Audit-Trail. Das ganze Paket haben wir dann eben ELPRO No Suite genannt damals. Das war immer noch ein Dateisystem und die Systeme sind natürlich dann relativ groß geworden. Da waren dann schnell mal ein paar Datenlogger in so einem System drinnen. Und wenn jetzt die natürlich regelmäßig ausgelesen werden,
Und für jedes Auslesen, wegen Datenlog eine eigene Datei erzeugt haben, ist da irgendwann in den Jahren, waren da natürlich Hunderte, wenn nicht Tausende von Dateien. Und dann kommt ein Auditor und sagt, ich will jetzt für den Kühlschrank, für den Monat, in dem Jahr die Daten sehen. Und dann hat die Suche in den ganzen Dateien begonnen. Und so ist dann eigentlich auch entstanden, dass man gesagt hat, eigentlich muss man umdenken und jetzt eigentlich ein Datenbanksystem entwickeln. Und das ist dann der heutige ELPRO Monitor geworden, mit dem wir 2015 auf den Markt gegangen sind. Das Ganze hat sich natürlich jetzt immer in den Jahren weiterentwickelt. Es sind immer mehr Funktionen reinkommen, es wurde immer komplexer. Und vor allem auch die ganzen IT-Systeme werden immer komplexer und auch immer kritischer. Und darum war jetzt eigentlich der nächste Schritt, der nächste logische Schritt eigentlich, dass man, wie es heutzutage fast überall schon ist, dass man auch ein Cloud-basiertes System entwickeln. Also so ist der ELPRO Monitor Cloud, mit dem wir letztes Jahr auf den Markt gekommen sind. Da ist jetzt natürlich auch wieder ein bisschen die ganze Verantwortung oder viel mehr Verantwortung auf die ELPRO zukommen, oder? Weil jetzt vorne sind wir auch für die Server zuständig, für die Serversicherheit zuständig, den ganzen Cyberkriminalität ist ein Schlagwort natürlich, oder? Also ich muss sicher sein mit den Daten und das sind natürlich relevante und kritische Kundendaten, dass ich natürlich auch sicher sein muss, dass die ganzen Datenintegrität gewährleistet ist, die Datensicherheit, Schutz gegen Manipulation und natürlich auch, dass da niemand die Daten in dem Sinn abhören kann. Du bist ja durch das jetzt auch schon sehr lange im Projektmanagement tätig und übernimmst auch ganz fest Verantwortung in diesem Projekt. Was fasziniert dich am meisten in diesem Job oder in dieser Aufgabe? Also jetzt mittlerweile sind es natürlich vor allem Großprojekte, wo natürlich den großen Anreiz haben. Aber es sind nicht mal einfach Großprojekte, sondern das fängt schon auch bei den kleinen Projekten, haben wir eigentlich immer sehr schnell verschiedene Stakeholder im Projekt. Und das macht es eigentlich auch spannend. Und das macht eigentlich auch jedes Projekt anders. Weil ihr dann typischerweise immer einen System-Owner, der eigentlich für unser System verantwortlich ist. Und dann gibt es sehr schnell, ich brauche Quality im ganzen Prozessablauf. Ich brauche die IT natürlich immer noch, weil unsere Geräte sind natürlich immer noch im Kundennetzwerk. Schicken dann jetzt zum Beispiel, wenn es eine Cloud-Installation ist, die Daten raus aus ihrem Netzwerk in unser Cloud-System. Aber es braucht immer noch eine IT, braucht immer noch unter Umständen IP-Adresse und so weiter. Oder ich habe dann auch der Labor-Mitarbeiter mit dabei, ich habe der Lagermitarbeiter dabei, Facility-Management dabei. Also es sind dann gleich eine Vielfalt von verschiedenen Kunden und Abteilungen, die da eigentlich involviert sind. Und das macht es eigentlich auch nochmal spannend und interessant. Was macht's, oder was zeichnet ELPRO aus im Projektmanagement aus deiner Sicht? Also der Riesenvorteil eigentlich für uns ist, dass wir wirklich von Anfang an, und da reden wir wirklich schon beim Hotdog, wo wir ja damals für diesen oder zusammen oder für den einen Pharmakunden entwickelt haben, waren wir eigentlich dort schon involviert in die ganzen Pharma-Regulatorien, in die ganzen Pharma-Prozesse und vor allem eben auch dieser Ansatz, es muss eigentlich alles dokumentiert sein, sonst wird es nicht gemacht. Ganz klassisch eigentlich in der Pharmabranche. Und das hat natürlich jetzt den Vorteil gehabt, dass wir wirklich von Anfang an in diesen ganzen Regulatorien mit dabei waren, dass wir die von Anfang an kennengelernt haben, von Anfang an gewusst haben, wie relevant und wichtig die sind. Somit ist eigentlich die Qualität natürlich ein Riesenmaßstab für uns und natürlich auch die ganze Compliance. Also dass wir eigentlich mit ihren Prozessen, mit ihren Regularien eigentlich die erfüllen und compliant sind. Wenn du jetzt zurückschaust auf die Zeit, wo du schon länger Projektmanagement machst, gibt es dort irgendein Erlebnis oder ein Projekt, das dir noch speziell in Erinnerung geblieben ist? Ja, also bei so Projekten, was eigentlich immer auch eine Herausforderung ist, ist dann zum Beispiel Reinraumprojekte. Die sind halt nochmal wesentlich komplexer, wesentlich mehr Parameter, die da drinnen sind, die überwacht werden müssen. Da kann ich mich so gut erinnern an das erste Reinraumprojekt, das wir da in der Schweiz gemacht haben. Und war eben sehr komplex und der Punkt ist eigentlich generell eigentlich auch in den Projekten ist eigentlich das Monitoring-System immer so ziemlich der letzte Part ist, wo eigentlich implementiert oder installiert wird. Und so ist jetzt zum Beispiel auch ein Reinraum. Oder das heißt, die meisten Reinräume sind dann eigentlich dann schon so weit, dass sie eigentlich fertig gebaut sind, dass sie teilweise sogar schon in Betriebnahme sind, dass sie eben das Ganze einjustieren von der ganzen Klimatisierung, von den ganzen Druckstufenkonzepten, dass das alles einjustiert wird. Und dann kommt ELPRO und muss es der Fühler installieren, muss da kalibrieren zum Beispiel auch. Und das bedingt sehr oft, dass wir dann eigentlich gerade schon in Reinraumkleidung reinschlüpfen müssen sozusagen und anziehen müssen, damit wir eigentlich unsere Arbeiten erfüllen und durchführen können.
Und da war es jetzt auch so, dass wir eigentlich gesagt haben, eigentlich wäre das total lässig, wenn wir da ein paar Fotos auch für unser eigenes Marketing machen können. Und der Kunde hat da zugestimmt, hat gesagt, solange da nicht produziert wird, ist das kein Problem. Dann haben wir wirklich auch einen ganzen Tag lang uns da drinnen aufgehalten in dem Rheinraum und eben relativ viel Fotos gemacht. Nur waren wir halt komplett von oben bis unten in diesem Rheinraumbekleidung drinnen. Und am Ende vom Tag war ich wirklich komplett verschwitzt. Das ist jetzt noch eine abschließende Frage. Was wünschst du dir für die Elpro und für deine Kolleginnen und Kollegen für die Zukunft? Also, wenn ich jetzt in 25 Jahren zurückschaue und ich bin jetzt wirklich 25 Jahre in der Firma und ich habe das Gefühl, es ist einerseits in mir immer noch das Feuer, wie es vor 25 Jahren war, weil Elpro einerseits wirklich sehr innovativ ist und vor allem, damit wir eigentlich diese hohen Anforderungen von der Pharma erfüllen können, muss es eigentlich immer ein Miteinander sein. Das heißt, wir haben eigentlich eine sehr tolle Kultur in der Firma, eine sehr offene Kultur in der Firma. Es sind eigentlich alle Türen offen. Ich kann eigentlich wirklich zu jedem gehen, ob das jetzt in der Entwicklung ist oder in der Produktion ist, bis im Versand oder Qualität, wo auch immer. Man kriegt dann überall die Unterstützung und das ist eigentlich das, was ich glaube, Elpro auch heute noch ausmacht, weil ich wirklich hoffe, dass die auch in Zukunft weiter so bleibt, wie sie ist. Oder dass man da eigentlich dieses Miteinander. Ja. Und auch immer das Bewusstsein, wo man wirklich sieht, das funktioniert in der ganzen Abteilung. Oder? Also diese Qualitätsbewusstsein, dieses Compliance-Bewusstsein steht, glaube ich, wirklich in unserer DNA. Sehr schöne abschließende Worte. Danke vielmals, Joachim, für das Interview und ich wünsche dir ganz viel Freude und auch Erfolg mit deinen weiteren Kundenprojekten. Vielen Dank, Andrea. Danke dir.